Ich habe eine gute Nachricht für dich heute Sonntag. J'ai une très bonne nouvelle pour toi. Alléluia. Nous allons essayer d'analyser l'enseignement ce dimanche. Wir werden eine Lehre analysieren heute Sonntag. Je voulais encore enseigner ce que nous avions commencé le dimanche passé. Und wir werden weitergehen mit der Lehre von gestrigen Sonntag, von letzten Sonntag. Mais j'ai pris autre chose. Aber dann habe ich etwas anderes genommen. Il y a une révélation qui circule toujours dans ma tête. Weil da ist eine Offenbarung, die mich so oft beschäftigt. Comment beaucoup de chrétiens ont vraiment peur de leur avenir, de leur vie. Wie viele Christen haben Angst von ihrer Zukunft, von ihrem Leben? Je me suis demandé si cette énergie, Und ich habe mich gefragt, okay, diese Energie von Angst, si nous l'investissons dans la foi, wenn wir diese Energie investieren im Glauben, combien de fois nous pouvons triompher avec Dieu? was für eine Rendite von Sieg haben wir in Gott? Alléluia. La crainte de Dieu Denn Gottesfurcht, est bonne. Gottesfurcht ist gut. Elle est un respect complet de sa grandeur. Und es ist würdig von großem Respekt, denn es gebührt die Größe Gottes. Et elle nous invite à la piété. Und Gottesfurcht lädt uns zu Heiligkeit ein. Sans la crainte Und ohne Gottesfurcht de Dieu, rien ne nous retient de faire le mal. Ohne Gottesfurcht also mit Gottesfurcht kann nichts uns zu Böse bringen. Soit nous craignons Dieu, Aber entweder fürchten wir Gott soit nous craignons toute autre chose. oder haben wir Angst vor alle anderen Dinge. Mais n'oublie pas une chose. Aber nicht vergessen etwas. Ce que nous craignons, Das, wofür wir Angst haben, c'est ce qui est plus fort que nous. heißt, diese Sache ist größer als uns. Tout ce que tu crées dans ta vie Alles, wofür du Angst hast, devient plus fort que toi-même. wird größer als du. La Bible dit ceci. Denn die Bibel sagt es. Jésus dit, Jesus sagt, ne crains point, fürchte euch nicht, crois seulement. glaube einfach. Ne crains point. Fürchte euch nicht. Cette parole, il disait un homme de Dieu, soi-disant. Und dieses Wort würde von einem Mann Gottes gesagt. Cet homme, sa fille était tellement malade. Und es gab die Tochter von diesem Mann und sie war sehr krank. Et il s'est décidé d'aller voir Jésus. Und er hat versucht, Jesus zu sehen. Viens dans ma maison, ma fille est en train de mourir. Komm in meinem Haus, meine Tochter stirbt. Et Jésus a pris les choses à main. Jesus hat die Sache in der Hand genommen. Mais à ce moment-là, il y avait encore beaucoup de gens qui avaient besoin de Jésus. Aber viele andere Leute hatten Gebetsanliegen. Tu n'es pas le seul qui a besoin de Jésus. Du bist nicht der Einzige, der Jesus braucht. Quand tu donnes Jésus ta situation dans tes mains, Wenn du deine Situation zu Jesus gibst. il y a quelqu'un d'autre qui a donné aussi Jésus sa situation dans sa main. Das heißt, Jesus hat auch jemand anders, der seine Situation. Et Jésus est en train de réagir par rapport au dossier de chacun de nous. Und Jesus reagiert gemäß jeden Akte von jedem von uns. Au moment que cet homme attendait, Und in dem Moment, dass dieser Vater wartete, Jésus guérissait d'autres personnes. Jesus hat andere Menschen geheilt. Alléluia. Halleluja. Attends ton temps. Warte, deine Zeit kommt.
ton dossier est à la table du travail devant Dieu. Denn dein Akte steht auf Gottes Arbeitstisch. Dieu est en train de travailler pour ton dossier. Und Gott arbeitet auf deine Akte. Il dit à cet homme, Und Jesus sagte dem Mann, ne crains point, fürchte dich nicht, crois seulement. glaube nur. Pourquoi il nous dit cette parole? Warum hat Jesus das gesagt? Il y a des gens qui étaient venus le décourager. Denn Leute kommen, zu entmutigen. Pourquoi tu déranges Christ? Warum machst du Jesus Sorgen? Pourquoi tu déranges le maître? Warum störst du den Meister? Mais ta fille est déjà morte. Deine Tochter ist schon tot. Donc cet homme, on est venu retirer sa voix. Die Leute wollten die Glaube von dem Vater glauben. Il y a beaucoup de choses que tu peux perdre dans ta vie. Es gibt viele Dinge, wodurch du deinen Glauben Fais un effort, ne perdez jamais ta foi. Bitte, meine Brüder und Schwestern, versuche niemals den Glauben zu verlieren. Le courage, on peut le perdre. Ja, manchmal dieser Eifersucht, das du hast, oder diese Macht, manchmal kann das schwachen. Tu peux perdre beaucoup de choses. Du kannst viele Dinge verlieren. Mais jamais la foi. Aber eine Sache kannst du nie verlieren. La foi, c'est un bouclier. Denn Glaube ist ein Schild. La foi, c'est le barret, le père barré de l'homme. Glaube ist ein kugelsicheres Schild. Si un militaire au champ de bataille n'a plus cette protection, il est à la merci de tout le monde. Wie ein Soldat. Wenn er geht ins Schlacht oder Schlachtfeld oder Kampf, hat er immer diese kugelsichere Schild. Wenn er das nicht hat, ist schon vorbei. La peur et le souci tuent. Und kannst du bitte wiederholen? La peur et les soucis tuent. Angst und Sorgen töten. Mais la foi, on est antidoté. Aber die Gegenmittel von Angst und Sorgen ist Glaube. La foi n'est pas un sentiment. Glaube ist keine Emotion, Dans les circonstances les plus terribles, die sich hoch und runter nach Umstände geht. la foi nous délivre des effets paralysants de la peur. Glaube befreit uns von den paralysierenden Macht von Angst. Et nous triomphons. Und durch Glauben triumphieren wir. Dieu nous demande d'avoir la foi comme un petit enfant. Und Gott fragt uns, Glauben wie kleine Kinder zu haben. Nous devons être comme Abraham. Wie Abraham war. Abraham se jeta complètement dans les bras de Dieu. Abraham hat sich einfach los in den Armen Gottes gelassen. J'aime cet homme. Ich liebe Abraham ne connaissait pas grand-chose de Dieu. Abraham war keine große Professor, er hatte keine große Theologie gehabt, Mais il connaissait Dieu. aber er kannte Gott. Alléluia. Halleluja. Nous pouvons connaître tous les versets de la Bible. Wir können die ganze Bibel, wir können alle Stellen auswendig. De Genèse, Apocalypse. Von 1. Mose bis Offenbarung. Auswendig. Mais sans avoir connaître Dieu. Aber ohne eine Beziehung mit Gott, ohne Gott zu verstehen. Beaucoup de théologiens ne sont pas nés de nouveau. Viele Theologen sind nicht neu geboren. Ils ne sont pas nés de nouveau. Sie sind nicht neu geboren. Si quelqu'un n'est pas né de nouveau, Wenn jemand nicht neu geboren ist, il est difficile qu'il ait la foi. ist es schwierig, dass diese Person Glaube hat. La foi, c'est l'œuvre du Saint-Esprit. Denn Glaube ist eine Werke des Heiligen Geistes. Alléluia. Halleluja. Mon frère, ma soeur, So, mein Bruder und Schwester, depuis que Satan s'est levé contre Dieu, seitdem Satan sich gegen Gott steht, Satan voulait lui être semblable. denn Satan wollte wie Gott werden. Son objectif principal a été de dominer. Sein erstes Ziel ist zu dominieren. Maintenant, Also, jetzt, les humains semblent à être cible facile pour lui.
Menschen, Frauen und Männer, sind wie Zielscheibe des Teufels. Mon frère, ma soeur, Also mein Bruder, le plan de Dieu est éternel. Aber die Pläne Gottes sind ewig. Dieu t'a créé pour régner. Denn Gott hat dich gemacht, um zu herrschen. Dieu t'a créé pour dominer. Gott hat dich erschaffen, um zu Ne dominieren. laissez pas la peur de dominer ta vie. Warum lässt du Angst dich dominieren? Ne laissez pas la peur de détruire ta foi en Dieu. Lass Angst niemals deinen Glauben kaputt machen. Et vous savez que Satan n'a pas abandonné ses objectifs jusqu'à aujourd'hui. Und sei klug, pass auf, denn Satan hat diesen Ziel bis auf heutigen Tag nie aufgegeben. Une de ses stratégies est les distractions. Eine von seinen liebsten Strategien ist die Ablenkung. Beaucoup de chrétiens sont dans la distraction. Viele Christen sind abgelenkt. Nous devons porter le bouclier, ce qui est la foi. Also, wir müssen ein Schild tragen. Dieses Schild heißt Glaube. Alléluia. Amen. Nous triomphons par notre foi. Wir triumphieren durch unser Glaube. Mon frère, ma soeur, j'ai vu comment la foi triomphe. Meine Bruder und Schwester, ich habe gesehen, wie Glaube triumphiert. C'est pour cela que Satan essaye de nous voler notre bouclier. Deswegen versucht Satan unser Glaubensschild zu klauen. Car sans la foi, Denn ohne Glauben, nous ne sommes vulnérables à des grands dommages. denn sind wir offen für schlechte Dinge zu passieren. Vous savez que certains chrétiens sont plus conscients de la présence de Satan que celle de Jésus. Viele Christen haben eine größere Aufmerksamkeit für den Teufel, als sie haben eine Aufmerksamkeit für Gott. Parce que Satan nous amène les distractions. Weil Satan uns diese große Ablenkungen schenkt. Ah, du viens nicht schaffen. Du schaffst das nicht. Ah, es ist zu spät. Es ist zu spät. Du hast schon verloren. Tu as perdu déjà. Was willst du nochmal weitermachen? Pourquoi tu essaies encore? Lass einfach. Laisse. Mais il y a une chose que la Bible nous dit. Aber die Bibel sagt uns etwas. Que les disciples ont essayé de pêcher toute la nuit. Die Jünger haben die ganze Nacht durch fischen gegangen. Ja. Aber hundertmal nichts geworfen. Hundertmal nichts. 100 fois rien. Jesus kam. Sagt, versuche noch einmal. Essaye encore une fois. Weißt du, wie viele Christen die wollen nie wieder versuchen, weil der Diable Angst. Das passiert vieles Mal. Combien de chrétiens arrêtent parce qu'ils ont des soucis que ça arrête sans poisson? Alléluia. Pierre dit ceci. Peter hat so gesagt: Seigneur, Herr, nous avions pêché toute la nuit. wir haben den ganzen Abend es versucht Rien. und nichts. Mais Aber si ta parole, auf dein Wort, je jette le filet. ich werfe meine Netze. Maintenant, c'est la foi en lui. Jetzt ist es Glaube. Si la parole qui sort de ta bouche, Auch das Wort durch deinen Mund. je m'en fous parce que toute la nuit je n'avais rien, mais maintenant je jette encore le filet. Es ist mir jetzt egal, ob die ganze Nacht ich nichts gefangen habe. Jetzt, auf das Wort Jesu, werfe ich meine Netze noch einmal. Un enfant de Dieu ne peut jamais avoir peur d'un échec. Ein Kind Gottes darf niemals von Scheitern Angst haben. Non, tu n'as pas besoin. Du darfst niemals von Angst von Scheitern L'échec d'hier, Scheitern von gestern. Dieu te prépare pour le meilleur. Gott vorbereitet dich. Pour du best. Denn Gott vorbereitet dich auf das Beste. Alléluia. Mon frère, ma soeur, Meine Brüder und Schwestern, en réalité, also in Wirklichkeit, in der Wirklichkeit, Satan n'est pas la racine de tous les maux.
Satan n'est pas la racine de tous les mots. Sinon, nous allons à la parole pour comprendre les films. Satan n'est pas should from Adam. Es nicht Wurzeln vor alle schlecht. Also in der Wirklichkeit ist der Teufel nicht die Ursache von allen schlechten Dingen in unser Leben. La Bible nous dit, Denn die Bibel sagt, c'est l'amour de l'argent qui est le mal de tous les maux. Denn die Bibel sagt, dass Liebe für Geld ist die Ursache von allen schlechten Dingen. Alléluia. Halleluja. Lisez Luc 10. Gehen wir zum Lukas 10, Vers 20. La Bible dit, cependant ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans le royaume des cieux. Ich lese auf Englisch. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are written in heaven. Das heißt, freue euch, dass ihr Namen in der Himmel beschrieben ist, nicht, dass die Geister unter deine Füße sind. Alléluia. Un souci permanent. Eine ständige Sorgen zu haben. Un travail permanent. Eine stetige Arbeit. Qu'un enfant de Dieu doit faire, c'est d'avoir le souci d'être sûr de son salut. Die stetige, ständige Sorgen, eine Arbeit, die wir Kinder Gottes, Christen haben, ist sicher zu sein, dein Name ist im Himmel geschrieben. D'être assuré que si Jésus vient aujourd'hui, Sei sicher, dass wenn Jesus heute tu kommt, vas entrer dans le royaume des cieux. gehst du in den Königreich Gottes. Alléluia. Halleluja. C'est ce que le Seigneur nous demande. Das ist, was Gott von uns verlangt. Et 1 Timothée 6, 1. Timotheus 6, au chapitre 6, verset 10 à 12, 1. Timotheus 6, 10 bis 12. la Bible dit ceci. Car l'amour de l'argent est une racine de tous les maux. Et quelques-uns, en état possédé, se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans le bien détournement. Pour toi, homme de Dieu, fuis ces choses et recherchez la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur. Combat le bon combat de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un grand nombre de témoins. La parole du Seigneur. Denn die Wurzel aller Übel ist die Habsucht. Nicht wenige, die ihr verfielen, sind von Glauben abgeirrt und haben sich viele Qualen bereitet. Ich lese es nochmal. Denn die Wurzel aller Übel ist die Habsucht. Nicht wenige, die ihr verfielen, sind von Glauben abgeirrt und haben sich vielen Qualen bereitet. Du aber, ein Mann Gottes, flieh vor all dem. Strebe vielmehr nach Gerechtigkeit, Frömmigkeit, Glauben, Liebe, Standhaftigkeit und Sanftmut. Kämpfe den guten Kampf des Glaubens. Ergreife das ewige Leben, zu dem du berufen worden bist und für das du vor vielen Zeugen das gute Bekenntnis abgelegt hast. Amen. Amen. Mon frère, ma soeur, Meine Brüder und Schwestern, résistez au diable widersteh den Teufel avec une foi ferme. mit einem festen Glauben. La bataille, le plus grand bataille est dans ton cœur. Der große Kampf ist in deinem Herz. Alléluia. Amen. Nous surmontons le mal. Wir überwinden das Mal, die Übel. Alléluia. Vers les 10 écraves.
Aí le gars ça te dit, il me laisse este tag de votre Jésus ça c'est retag non menate, dit c'est grave de guerre. Elle va dire bravo, stringent. Tu as besoin de la bouclier de la foi. Aber du brauchst wirklich diese Schild von Glauben. Mettez notre confiance en Dieu. Setze deine Vertrauen in Gott. Et ne donnons aucune place à Satan dans nos vies. Und schenke dem Teufel keinen Platz in deinem Leben. Alléluia. Amen. Soyons comme Abraham. Sei wie Abraham. Abraham ne se posait pas beaucoup de questions. Abraham hat sich keine Fragen Il se gestellt. jeta dans les mains de Dieu. Er hat sich einfach nur in den Hand Gottes Il ne geworfen. pouvait rien faire sans Dieu. Er konnte nichts ohne Gott machen. Si nous faisons avec Dieu, Aber wenn wir mit Gott nous machen, avons la victoire. haben wir den Sieg. Alléluia. Alléluia. Nous marchons. Beaucoup de choses nous avons échoué parce que nous avions fait seul. Wir scheitern mit vielen Dingen, weil wir ohne Gott einfach alleine machen. Par notre intelligence, Durch unsere Intelligenz, par notre manière de voir les choses. durch unser Perspektiv. Mais maintenant, nous avons la chance Aber heute haben wir eine große de Chance. faire avec lui. Machen wir heute mit Gott. Pétrus, il allait aussi la pêche par sa connaissance de pêche. Petrus dachte, er war der größte Fischermann der Welt. Il était spécialiste. Er hat sich Et il spezialisiert. était sûr Und er wusste ganz qu'il genau, va pêcher toute la nuit. Demain, ça serait wunderbar. er hat einen Plan. Er wird an dieser Nacht so viel Fisch, dass er wird so viel am Markt verkaufen. Aber morgen früh, das ist über ein trauriges Gesicht. Aber die Sonne kommt, es wird morgen und Schiffe waren leer. Il venait le filet vide, Netze le waren bateau leer. vide, le cœur vide, Herz leer, moral vide. Moral auf Boden. Mais Jésus dit, Aber Jesus sagt, je ne vous ai pas encore abandonné, je suis avec vous. ich habe dich nicht verlassen, ich bin bei Mon frère, dir. ma soeur, même dans les difficultés, Also mein Jésus te Bruder, rassure ce dimanche qui t'a in pas der encore oublié. Schwierigkeit, er hat euch nicht verlassen. Il est avec toi. Er ist mit euch. Et faisons confiance à cette parole qu'il est avec nous. Schenkt dein Vertrauen an diesem Wort, dass er bei euch ist. Oh mon Dieu. Oh mein Gott. Nous parlons de la foi Wir reden heute et über non les règles aber nicht über Regeln. d'une organisation quelconque. L'Église n'est pas un secte. Wir reden über Glauben, nicht Regeln, weil die Kirche Gottes ist nicht ein Sekt, Où il y a des règles. wo es gibt eine Regel, Das muss machen, das muss machen. Nicht. darfst du nicht so beten, darfst Nein. du nicht so bekleiden. Nein, das Die ist nicht Kirche, so. die hat beaucoup de Gesetze, diese Worte. Das einzige Gesetz von einer Kirche ist Gottes Wort. Alléluia. Amen. Wenn du Worte nehmen, Wenn du Gottes Wort nimmst, diese Worte, ma wunda tutti in te leben. cette parole fait des miracles dans ta vie. Alléluia. Amen. Un Jean, 1. Johannes. 1 Jean 5. 1. Johannes 5. Jean 5, verset 4. Vers 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Denn alles, was aus Gott gezeugt ist, besiegt die Welt. Und das ist der Sieg, der die Welt besiegt hat. Unser Glaube. Alléluia. Amen. Il n'y a pas beaucoup de choses, il n'y a pas de complications. Es gibt nicht viele Dinge. Es ist nicht eine komplexe Sache. Ne compliquez pas ta vie spirituelle. Bitte, mach dein geistiges Leben nicht komplex. Tu crois, Du glaubst, tu verras. du wirst sehen. En d'autres termes, In anderen si tu Worten, ne crois pas, wenn du nicht glaubst, même si tu fais des prières, j'ai des prières nuit et jour, 24 heures sur 24 heures, auch wenn du 24
24-Stunden-Gebet machst, Nachtgebet, dass es eine Hungerstreik und nichts wird passieren, s'il n'y a pas la foi. wenn du keinen Glauben hast. Sans la foi, Ohne nous Glauben ne pouvons rien plaindre à Dieu. können wir Gott auch nicht gefallen. C'est plus facile comme bonjour. Es ist einfacher als Hallo zu sagen. Chaque personne qui croit Jeder Mensch, der glaubt, connaît Dieu d'une manière différente de tout autre. kennt Gott auf einzigartige Art und Weise. La grandeur de Dieu Denn die Größe Gottes ne peut être montrée au travers d'une seule personne kann nicht durch nur die Arbeit von einem ou Menschen d'une gezeigt seule werden vie. oder durch nur ein Leben offenbart. Dieu fait des choses à chacun de nous. Denn Gott macht Dinge durch jeden von uns. Je sais Und ich weiß, que ce même Dieu qui a fait des choses avec Abraham, c'est le même Dieu qui fait des choses avec nous aujourd'hui. der gleiche Gott, der mit Abraham gemacht hat, macht heute mit uns dasselbe. Ne cherchez pas beaucoup connaître les dieux, mais cherchez à connaître Dieu. Versuche nicht viel über Gott zu kennen, sondern viel von Gott zu kennen. Clair? Amen. Ayez cette intimité avec lui. Versuche eine intime Beziehung mit Gott. Cherchez d'être ami de Dieu. Versuche ein Freund Gottes zu werden. Dieu est ton Dieu, comme il était Dieu d'Abraham. Il n'y a pas de différence. Lass Gott dein Gott sein, genau wie Gott Abrahams Gott war. Ayez soif de la présence de Dieu. Hab eine Sehnsucht, ein Durst nach Gottes Gegenwart. J'ai assisté dans un meeting où, dans une église où il appelait la présence de Dieu doit venir. Und ich habe einmal bei einem Gottesdienst geholfen, wo sie haben gesagt, die Gegenwart Gottes muss kommen. Priez pour la présence de Dieu. Bete, bete, bete für Gottes Gegenwart. Priez pour la présence de Dieu. Bete für Gottes Gegenwart. Bitte. Lanza. Maleme. Bitte, Lanza. Calm down. S'il te plaît, Calm down. lentement sur moi. La présence de Dieu est permanente dans ta vie. Die Gegenwart Gottes ist ständig da in deinem Leben. La Bible dit, Die Bibel sagt, quand tu reçois Seigneur Jésus comme Seigneur et Sauveur, wenn du Herr Jesus nimmst als Herr und Erretter, moi, ich Jésus. Gott, Jesus, mon Père Dieu, mein Vater Gott le Saint-Esprit, und der Heilige Geist, nous viendrons wir drei kommen in dir et nous faisons notre demeure en toi. und wir machen unseren Wohnsitz in dir. Dieu est avec toi 24 heures sur 24 heures chaque minute. Sa présence est en toi. Gott ist mit dir 24, 7 Tage, jeden Tag des Jahres ist Gott mit dir. Dieu ne vient pas pour te visiter. Gott kommt nicht, um dich zu besuchen, Il est permanent avec toi. sondern ist er immer da. Même dans la faiblesse, il est avec toi. Auch in der Schwäche ist er da. Ta faiblesse ne défend pas Dieu de t'habiter en toi. Deine Schwäche heißt nicht, dass Gott wird seinen Wohnsitz in dir verlassen. Les erreurs ne fait pas que Dieu ne soit pas en toi. Deine Fehler heißt nicht, dass Gott wird dich verlassen. Non, il est permanent en toi. Er ist stets und ständig da. Chaque jour de la vie, Jeden Tag deines chaque Lebens, minute, jede Minute, chaque seconde, jede Sekunde il habite en toi. wohnt er Il in dir. fait tout avec toi. Er macht alles mit dir. Alléluia. Amen. Sa présence est toujours en toi. Seine Gegenwart ist ständig da in dir. Ce que nous pouvons prier, Also, was beten wir? que la gloire de Dieu se Dass manifeste. die Herrlichkeit Gottes sich La gloire manifestiert. de Dieu Dass die est Herrlichkeit le miracle de Dieu dans ta vie. Gottes ist die Wundergabe
puissance de Dieu dans ta vie. und die Macht Gottes in deinem Leben. Alléluia. Halleluja. C'est ce que Moïse avait allé chercher dans les montagnes. C'était la gloire de Dieu et non la présence de Dieu. Das hat Mose auf dem Berg gesucht. Die Herrlichkeit Gottes, nicht der Gegenwart Gottes. Die La présence Herrlichkeit. était toujours là. Denn der Gegenwart ist immer da. Mais quand la gloire de Dieu a transfiguré Moïse, Aber wenn die Herrlichkeit Mose transformiert hat, même le peuple l'ont vu. alle die Leute haben es gesehen. Alléluia. Amen. C'est ce Dieu que nous sommes ici présents. Wegen diesem Gott sind wir heute hier. Il dit, je te délaisserai ni et je t'abandonnerai jamais. Ich werde dich nie verlassen. Je viendrai et nous ferons notre demeure en toi. Denn ich werde kommen. La permanence. Und wir machen unseren Wohnsitz in dir permanent. Et la Bible dit, Jésus lui-même dit, il a répondu, mon Père agit jusqu'aujourd'hui. Und Jesus selbst hat gesagt, mein Vater reagiert bis auf heute. Il agit jusqu'à présent. Reagiert noch Moi heute. aussi j'agis. Und ich auch, ich reagiere. Alléluia. Ton Dieu agit. Dein Gott arbeitet. Amen. Ouvrez toutes les portes de ton cœur. Öffne jede Fenster, jede Tür, jede Mon Keller. Dieu. Öffne dein Herz. Fais-lui confiance. Vertraue Gott. Amen. Je vais expliquer un peu la foi pour que nous comprenions bien. Also, was ist der Glaube? Lass mich das kurz erklären. La foi, Der Glaube comme câble ist wie ein Kabel. transportant le courant. Eine Kabel, wo Strom durchfließt. Clair? Habt ihr verstanden? La foi te connecte avec Dieu. Und Glaube, diese Kabel verbindet dich mit Gott. Et cette tension Und dieses Strom amène la force, bringt dir Kraft, la puissance, Macht, le changement, Änderung, la transformation, Umwandlung, la joie, la paix dans ta vie. Frieden Et nous triomphons. und Sieg. Alléluia. Halleluja. Prenez ta Bible. Nimm deine Bibel. Jean Johannes 19. Non, 19. 30. Johannes 19, Vers 30. La Bible nous dit ceci. Quand Jésus a pris le vinaigre, il dit, tout est accompli. Et il baissa la tête, il rendit l'esprit. Als Jesus von dem Essig genommen hatte, sprach er, es ist vollbracht. Und er neigte das Haupt und übergab den Geist. Tout est accompli Es ist vollbracht pour toi. für dich. Tout est accompli pour ton changement. Alles ist für deine Umwandlung vollbracht. Tout est accompli pour votre assurance. Alles für deine Zuversicht würde vollbracht. Fais Dieu et fais par la parole confiance. Mach Gott, also setze dein Vertrauen in Gott. Setze dein Vertrauen in den Wort Gottes. Pflege deinen Glauben. Jeden Tag bitte. Es ist sehr wichtig. Hébreu Hebräer 6, 6, verset 1. 1.
C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendant ce qui est parfait, sans poser de nouveau, le fondement du renoncement aux œuvres mortes. Darum wollen wir beiseite lassen, was man zuerst von Christus verkünden muss, und uns dem Vollkommeneren zuwenden. Wir wollen nicht noch einmal den Grund legen mit der Abkehr von toten Werken und den Glauben an Gott, mit der Lehre über den Teufel und die Handauflegung. Alors pour finir, Jacques 2, au verset 26. Jakobus, Comme les consciences âmes est mort, de même la foi sans les œuvres est morte. Jakobus 2, letzte Vers in den Kapiteln, Vers 26. Denn wie der Körper ohne den Geist tot ist, so ist auch der Glaube ohne Werke tot. La foi sans les œuvres est morte. Glaube ohne Werke ist tot. Si nous ne nous plaçons jamais dans une position de complète dépendance de Dieu, notre foi est vaine. Was heißt ohne Werke? Das heißt, unser Glauben ist tot, wenn wir uns nicht gar und ganz Gott widmen, von Gott abhängig sind. Les œuvres deviennent vivantes par la foi. Denn die Werke werden lebendig durch unser Glauben. Et la foi devient vivante avec les œuvres. Und Glaube wird lebendig durch unsere Werke. Einfach. So einfach ist das. C'est pas compliqué. Das ist nicht kompliziert. Ne compliquons pas la vie. Kompliziere dein Leben nicht. Nous devons nous préoccuper dès le commencement de ce qui compte à la fin. Wir sollten uns beschäftigen am Anfang mit den Dingen, die am Ende zählen. L'incrédulité n'a jamais produit un seul atome de bonheur dans le monde. Unglaube hat nie eine Atom von einer guten Dinge gemacht hier auf der Erde. Mais plutôt il a rempli le monde par la misère. Sondern Unglaube bringt eine schlimme Unglücklichkeit. Elle n'a jamais apporté la joie de vivre. Und Glaube hat nie Freude gebracht in einem Leben. Mais par contre, elles ont fortement contribué à la destruction, psychisme, espérance des hommes et des femmes. Sondern Unglaube zerstört der psychische Zustand von Menschen. Et ils ont conduit un bon nombre à la recherche en vain de consolation. Und viele Leute studieren das, ohne einen Befund zu finden. Les gens sont oubliés dans l'alcool et les drogues. Die Leute verlieren sich in Drogen und Alkohol. Il y a une question. Da ist eine Frage. Et cette question, on finit aujourd'hui. Mit dieser Frage hören wir auf. Aimez-vous Jésus? Liebt ihr Jesus? Ça, c'est des frères. Das ist die Frage. Tu aimes Jésus? Liebst du Jesus? C'est là la seule vraie question. Das ist die einzige und wahre Frage. En d'autres termes, In andere Worte, ce n'est pas une faveur généreuse que vous accordez à Dieu. es ist eine große Gnade, das Gott uns gegeben hat. Il vous a acheté, il hat vous a uns racheté gekauft, abgeholt avec le sang de son Fils. mit dem Blut seines Sohnes. Il vous libère du péché, Hat euch befreit il von vous der libère Sünde, de la servitude, befreit von der Sklaverei il vous a béni de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. und gesegnet mit jeder Segen in den himmlischen Orten in Jesus Nous Christus. sommes les bénis. Wir sind die Gesegneten. Que le Seigneur vous bénisse. Möge Gott euch segnen. Amen. Qu'il se passe.
Gedanke, in mein Herz. Wie viele Christen haben Sorge vor ihrer Zukunft? Wo ist die Zukunft? Ohne Jesus gibt es keine Zukunft. Ich habe gesagt, diese Energie für Sorge für unser Leben, für unsere Zukunft, wenn wir diese Energie investieren in unseren Glauben, zu mehr Gott kennen, wir werden wirklich wie leben im Erde, mit Freude, Friede. Ein Christ kann man nie ihre Friede, ihre Freude verlieren. Das ist ein Ding, ein Geschenk. Jesus hat uns gegeben, für immer. Er sagte, ich gebe euch meine Friede und meine Freude. Er hat nicht gesagt, vor 2 Tagen oder 3 Tagen. Nein. Das heißt, es bedeutet, du wirst keine Probleme in der Erde zu haben. Probleme kann man kommen. Wenn du noch hier in der Erde lebst, Probleme, egal du willst nicht Probleme werden kommen, wo du bist. Aber die wichtig ist, du wissen ein Ding. Jesus hat dich gerettet. Jesus ist mit dir. Jesus kämpft für dich. Der ist im Himmel. Der betet jeden Tag, jede Sekunde für dein Leben. Das heißt, egal was kommt, du wirst immer raus. Er will immer dich befreien. Ich habe Erfahrung darüber in meinem Leben. Wo keine Hoffnung und niemand mich zu helfen, ihre Hände sind immer da gekommen. Und dieser Gott wird auch tut, genauso in deinem Leben. Noch einmal, bitte, mein Bruder, meine Schwester, mach keine Grenze. Es gibt so viele Türen, viele Themen in unserem Leben, wo es geschrieben nicht rein. Die Bibel sagt, Jesus so, steh draußen, klopfen. Lass dein Herz komplett frei vor Jesus. Keine Angst. Gib alles. Gib Jesus so alle Themen für dein Leben. Und du wirst wirklich ohne Grenze erleben. Wunder Gottes in dein Leben. Vater, ich bete jetzt im Namen Jesu. Lass wir Erbe zu bekommen, Erbe von Glaube von Abraham. Abraham hat alles verlassen zu gehen, wo du ihn gefühlt hast. War keine viele Frage. Wenn es geht, was ist wir essen, was kann Gott machen, der hat dieses Vertrauen. Lass Heilige Geist uns die Stärke, dieses komplett zu vertrauen und mit dir weitergehen. Du bist unser Vater. Mit unseren Gedanken, mit unserer Sorge, das kommen Sünde. Deswegen, wir sagten, heute Vater,